Beatrice Egli, 27, Sängerin, über Hilfsbereitschaft, deutschen Schlager und ihr Selbstbewusstsein. Also für mich war nie der Erfolg das Wichtige, sondern dass ich das machen kann, was ich liebe. Und das heißt aber auch, so bleiben, wie ich bin, weil ich mich so mag. Und das ist für mich das Wichtigste von allem im Leben. Schlager zu singen, das war schon der Kindheitstraum von Beatrice Egli. Wir treffen sie am Tegernsee zwischen Konzerten und Promotion für das neue Album. Ein Termin jagt den anderen. Ich kann es manchmal gar nicht fassen und denke, ich bin einfach Beatrice und darf so viele Erfolge feiern. Und warum bin hier nur ich? Und das ist ein schönes Gefühl. Und da kommt manchmal auch im Sinne Unsicherheit, weil man denkt, wie kann das sein? Also so Unfassbarkeit, das kommt in mir schon auch auf. Vor 3 Jahren gewinnt Beatrice Egli die Castingshow Deutschland sucht den Superstar. Das Besondere, sie singt alle Lieder auf Deutsch, obwohl die Macher der Show davon nicht begeistert sind. Sie setzt sich durch, denn sie hat damals schon erkannt, auf Deutsch zu singen kommt gut an. Ich liebe es, in der Sprache zu singen, mit der ich mich jeden Tag unterhalte. Und es ist halt trotzdem, die Muttersprache ist und bleibt die Sprache, die man am liebsten, in meinem Fall, die ich am liebsten höre und auch singe. Es ist die Sprache, die dann trotzdem jeder genauestens versteht und ganz anders gesungen wird. Und deswegen mag ich es sehr. Seit ihrem Gewinn bei DSDS surft sie auf der Welle der Schlagerbegeisterung. Alle 3 Alben landen auf Platz 1. Beatrice Egli wächst mit 3 Brüdern behütet in der Idylle der schweizerischen Bergwelt auf. In Pfäffikon nahe Zürich, wo sie bis heute bei ihren Eltern wohnt. Die haben eine Metzgerei und sind am Anfang wenig begeistert von den Schlagerträumen ihrer Tochter. Seit ich 9 bin, stehe ich auf der Bühne, singe Schlager und hat eigentlich nie was anderes gewollt, als Schlagersängerin zu werden. Und natürlich gibt es da Eltern, die sagen, das ist kein Beruf, du lernst was Anständiges. Da war es dann eine Friseurin. Und kaum war das beendet, habe ich mich dann auf den Weg gemacht. Die junge Schweizerin will ihren Traum leben und macht eine Ausbildung zur Schauspielerin in Hamburg. Das Geld ist knapp, sie schlägt sich mit Gelegenheitsjobs durch. Ihr berühmtes Selbstbewusstsein bekommt einen Knacks, sie beginnt an sich zu zweifeln. Es gab auch Momente, wo ich dachte, das schaffe ich nicht, ich werde nie davon leben können. Also ich muss, glaube ich, weiterhin bei König der Löwen die Karten abziehen. Also es geht nicht anders so. Das war aber gleichzeitig Ende der Schauspielschule und das erste Jahr im Beruf und habe gemerkt, irgendwie wird es schwierig, die Miete zu bezahlen, die Krankenkasse zu bezahlen. Trotz aller Bedenken, die Familie hält zu ihr, die Eglis stehen zusammen. Helfen, wenn es einem schlecht geht, ist auch deshalb etwas ganz Wichtiges für Beatrice. Ein Gefühl, das sie auch überkommt, wenn sie die aktuellen Bilder von Flüchtlingen sieht. Es ist eine große Herausforderung, nicht nur für Deutschland, sondern für die ganze EU und auch für die Schweiz. Weil ich bin so aufgewachsen, auch schon im Kindergarten, wenn Not ist, hilfst du jemandem. Ich bin in einer ganz, ganz großen Familie aufgewachsen. Ich habe über 80 Cousinen und Cousins. Auch da gibt es Momente, wo man sich gegenseitig helfen muss, weil jemand in Not ist. Wir werden gerade alle sehr gefordert, zu helfen und da zu sein. Das gelte gerade in den Momenten des Erfolgs, sagt Beatrice Egli. Sie ist ein Stück Schweizer Lebensfreude. Doch wo ist eigentlich ihr Dialekt geblieben? Ich kann schon Schweizerdeutsch reden, das ist überhaupt kein Problem. Aber ich war 3 Jahre in Hamburg an der Schauspielschule und habe die Ausbildung da gemacht. Ja, nach diesen 3 Jahren war der Akzent ziemlich weg. Aber wenn ich müde bin oder unter Freunden, dann kommt er schon durch. Also keine Angst, ich bin immer noch sehr schweizerisch. Egli heißt übrigens auch Flussbarsch. Der gilt als ausgeprägter Raubfisch. Vielleicht nicht die schlechteste Eigenschaft, um im Haifischbecken Schlager zu überleben.